Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie filtern können, welche Feuerstätten sich in Ihrem Kehrbezirk befinden. Wählen Sie hierfür Listen, Feuerstättenlisten. Nun können Sie nach bestimmten Kriterien, zum Beispiel Hersteller, wählen. Nun selektieren Sie beispielhaft Brennstoff und Feuerstättenart. In unserem Beispiel erhalten Sie dann folgendes Ergebnis. Über die Funktion als CSV-Datei abspeichern können Sie die Liste zum Beispiel als CSV-Liste gleich Excel-Tabelle erstellen und so gegebenenfalls in Excel weiter bearbeiten. Viele weitere Einstellungen für diese Liste finden Sie über die Symbole in der erstellten Liste oder unter Funktionen und Ansicht. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.